Scheinbar geht's so nik obi. Jetzt fragen mer's mal wegen einem Fahrstuhl. Darf man erfahren, was mit dem Fahrstuhl los ist? Hab ich es Ihnen nicht gesagt? Ups, ich bin vielleicht vergesslich. Sagen Sie bloß, dass Sie in den Fahrstuhlschacht gefallen sind. Sie Ärmster. Hören Sie auf, ich hab den Sarkasmus schon bemerkt. So wie man alles an Ihnen bemerken muss. Man hat den Fahrstuhl abgebaut, um die Sicherheitsvorkehrungen zu verbessern. Man muss jetzt den mit der Doppeltür benutzen, der hinter der Wand versteckt ist. Wie benutzt man ihn? Man braucht nur seine TIA-Agentenkarte in den Schlitz zu stecken. Selbstverständlich haben Sie Ihre Karte doch mit, oder? Na ja. Sie haben sie zu Hause vergessen, nicht wahr? Diesmal sollten Sie nicht mit mir rechnen. Ich denke nicht daran, den Fahrstuhl für Sie zu öffnen. Ach, kommen Sie schon, Ophelia, seien Sie lieb. Öffnen Sie die Tür des Geheimfahrstuhls für uns. Nein, ich bin Ihnen sehr böse. Ja, die is uns böse. Können mer's denn irgendwie überzeugen? Sie sehen genauso. Wirklich? Nein, nein, es war. Sie sind ein Gesch... Ich auch noch. Oder aa nik. Oha. Und ich weiß, dass Sie eine gewichtige Meinung haben. Und Sie haben weniger Haare als Kojak. Und Sie müssen mehr Steuern zahlen als Bill Gates, weil Sie doch millionenschwerer sind. Ach, haben Sie schon bemerkt, dass Sie hässlich, halbblind und x-beinig sind? Ach, Sie sind so dick, dass ein Porträt von Ihnen gerade noch in ein Grafik-Adventure passen würde. Genug! Ich möchte nicht mehr mit Ihnen reden, Sie Grobian, Sie. Na dann, auf Wiedersehen. Ich gehe lieber, bevor mich die Explosionswelle erwischt. Okay, also mit der Dame können mer bloß streiten. Wie schaut's denn aus, wenn mer auf den wechseln? Kann denn der irgendwas machen? Guten Tag, Ophelia. Ach. Ach so, bei dem ist es etwas anders. Was ist bloß mit dem Fahrstuhl passiert? Hab ich es Ihnen nicht gesagt? Ups, ich bin vielleicht vergesslich. Sagen Sie bloß, dass Sie in den... Karte? Welche Karte? Ich frag mal lieber Fred, ob wir sowas haben. Okay, das haben wir schon gehört. Können Sie uns helfen? Was darf ich Ihnen denn heute antun? Wir brauchen den Diamanten der Großherzogin für eine Erfindung von Bacterius. Wenn's weiter nichts ist. Na schön, gehen Sie in den Keller. Der Diamant ist in der Geheimkammer. Wie geht's, Ophelia? Viel zu tun? Ha, Arbeit. Ich wusste nicht, dass Sie die Bedeutung des Wortes kennen. Lächeln Sie doch mal, Sie gucken so ernst. Ach, aufhören jetzt. Verstanden? So beruhigen Sie sich doch, Ophelia. Was ist denn los mit Ihnen? Was mit mir los ist? Haben Sie vergessen, was letzte Woche an meinem Geburtstag passiert ist? Um ehrlich zu sein, erinnere ich mich tatsächlich nicht. Das wundert mich nicht. Sie waren so sternhagelvoll, dass Sie kaum stehen konnten. Säufer. Ja, also. Gut, dann geh ich wieder. Wir können da nix machen. Können wir ihr denn irgendwie ein Geschenk machen oder sowas? Ich glaub aa nicht wirklich. Ja, es geht schon mal gut los. Wir hängen gleich mal. Ein Wasserhahn. Ein Wasserhahn? Ach so. Das Inventar gilt also nur für oan Charakter. Das heißt, wir müssen hin und her wechseln. Also die Sachen, wo mer eingesammelt haben, hat nur der Clever jetzt dabei. Okay, ich hab die Flasche mit Wasser gefüllt. Ja, und was machen wir mit der Wasserflaschen? Können wir denn irgendwas kombinieren? Na, na, geht nicht. Ich habe es auf dem Flohmarkt gekauft. Damit kann ich mich mit Jeff in Verbindung setzen. Können wir denn das da einschütten? Völlig sinnlos. Sobald ich was Erwähnenswertes sehe, nichts. Nichts, gut. Und da hinten haben wir nix, eh? Durchgang? Ach, da geht's weiter. Gut, da gibt's jetzt nix und da geht's. Jemand hat die Treppe gestrichen. Ich kann da nicht runter. Bei allem Respekt, aber das ist doch eine faule Ausrede. Also über die Treppen können wir nicht runter. Und ansonsten gibt's da jetzt nix Besonderes. Jetzt frag ich mich, können wir dann in die andere Richtung auch gehen? Können wir nicht. Können wir mit der Flasche was machen? Das klappt nicht. Na, na, geht nicht. Völlig sinnlos. Dann bis bald. Auf Wiedersehen. Tja, also. Haben wir irgendwelche Hilfe? Haben wir nicht, oder? Also es wird uns nix angezeigt. Jetzt werden wir den Staubsauger mit ihr benutzen. Nichts. Nix. Oder vielleicht die Flaschen? Das klappt nicht. Na, na, geht nicht. Völlig sinnlos. Nichts. Ha, das ist ja nur 2D. Erwischt. Ein Schlitz. Ja, da wird wahrscheinlich die Karten reinkommen. Das klappt nicht. Na, na, geht nicht. Geht nicht. Mr. L, ich hoffe, Sie werden diesmal etwas großzügig. Ach so. Ach, da warten Blumen, aber die können wir nicht nehmen, oder? Na, können wir nicht nehmen. Sagt da gar nix so gut. Also da können wir nicht runter. Man hat den Fahrstuhl abgebaut. Da ist nur ein Schacht. Ein Papierkorb voller Müll. Völlig sinnlos. Nichts. Das klappt nicht. Ja, wir hängen jetzt schon am Anfang fest, also es verspricht interessant zu werden. Jetzt, wenn mer den Staubsauger do irgendwie, kann mer den do irgendwie hinstellen? Na. Nada. Geht nicht. Geht nicht. Völlig sinnlos. Nichts. Das klappt nicht. Und bei dem Durchgang? Oder Moment einmal, wie schaut's denn aus mit dem Föhn? Passiert da noch irgendwas? Passiert nix, also die Maus is weggert. Aber ich weiß nicht, was ich jetzt mit der Maus anstellen soll. Die wird wahrscheinlich in dem Staubsauger drin sei. Oder haben wir da nicht gescheit geschaut? Gibt's da irgendwas? Jemand hat die Treppe gestrichen. Da können wir nicht runter. Jetzt, wenn wir das da hinschütten. Nada. Geht nicht. Geht nicht. Völlig sinnlos. Nichts. Tja, wie können wir denn? Irgendwie erschrecken können wir die jetzt nicht, oder? Mit der. Das klappt nicht. Nada. Geht nicht. Ja, wie schaut's denn aus einmal mit der Pause? Ich glaub, es wird da was Längers.